Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Na Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Unbox Your Life von Tobias Beck ist ein energiegeladenes Plädoyer für mehr Bewusstheit, Eigenverantwortung und klare Entscheidungen im Alltag. Beck zeigt, wie wir uns aus inneren und äußeren Schachteln befreien, die unsere Potenziale einengen. Mit seiner prägnanten Idee der bewohnerfreien Mentalität lädt er dazu ein, negative Einflüsse zu erkennen, Grenzen zu setzen und ein Umfeld zu gestalten, das Wachstum fördert. Das Buch verbindet humorvolle Geschichten aus dem echten Leben mit psychologischen Einsichten und leicht umsetzbaren Werkzeugen. Dadurch entsteht ein motivierender Fahrplan, der sowohl ins Herz als auch in den Kalender trifft. Statt trockener Theorie liefert Beck konkrete Schritte, mit denen Leserinnen und Leser sofort starten können. Ob in Job, Studium, Selbstständigkeit oder Familie, die Prinzipien sind universell und praxisnah. Besonders einprägsam ist das Tiermodell der Persönlichkeit, das Kommunikation und Zusammenarbeit deutlich erleichtert. Unbox Your Life ist keine bloße Motivationsrede, sondern eine Anleitung, die kleine gewohnte Handlungen mit großen Perspektivwechseln verbindet. Das Resultat ist ein geerdeter, zugleich inspirierender Stil, der Mut macht, Klartext mit sich selbst zu sprechen und dran zu bleiben, bis die Veränderung sichtbar wird. Wer sein Leben aktiv gestalten will, findet hier eine kompakte Sammlung bewährter Denk- und Handlungswerkzeuge, die sich sofort im Alltag bewähren. Der Ton ist nahbar, die Beispiele sind greifbar und die Haltung ist klar. Erfolg ist kein Zufall, sondern das Ergebnis aus Entscheidung, Fokus und dem richtigen Umfeld. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Bewohnerfrei. Negative Einflüsse erkennen und souveräne Grenzen setzen. Das Leitmotiv. Bewohnerfrei ist der rote Faden des Buches. Dahinter steckt die Einsicht, dass Erfolg, Zufriedenheit und Gesundheit maßgeblich davon abhängen, mit welchen Menschen, Gedanken und Routinen wir uns umgeben. Bewohner sind dabei nicht als Feindbilder gedacht, sondern als Muster erkennbar, die Energie abziehen. Chronisches Jammern, Zynismus, Angststreuen, Kleinreden von Träumen oder permanentes Drama. Beck zeigt, wie man diese Dynamiken klar identifiziert, ohne andere moralisch abzuwerten. Der erste Schritt ist Bewusstheit. Wer sind die Personen und Gewohnheiten, nach deren Kontakt du dich leichter fühlst? Und wer oder was lässt dich schwer werden? Hilfreich ist ein ehrliches Energietagebuch über eine Woche, in dem du Begegnungen, Medienkonsum, Aufgaben und deren energetischen Effekt notierst. Der zweite Schritt ist Abgrenzung. Das kann bedeuten, Gesprächsrahmen aktiv zu setzen, Themenwechsel einzuleiten oder Treffen kürzer zu halten. Bei hartnäckigen Energieräubern empfiehlt das Buch, mutige Entscheidungen zu treffen, seltener sehen, klare Grenzen kommunizieren oder Beziehungen neu definieren. Ebenso wichtig ist der innere Bewohner, die Stimme, die zweifelt, prokrastiniert oder dich klein hält. Hier plädiert Beck für mentale Hygiene, bewusste Sprache, Reframing, Dankbarkeitsroutinen, gezielter Input statt Dauerberieselung. Eine praktische Übung ist die 30-Tage-Negativitätsdiät. Keine Klatschmedien, keine Beschwerde in Worten, stattdessen Lösungsfragen stellen. Bewohnerfrei bedeutet nicht, sich von Kritik abzuschotten, sondern die Qualität der Kritik zu prüfen. Konstruktive Impulse fühlen sich klar und hilfreich an, nicht herabsetzend. Der Zugewinn ist spürbar. Mehr Fokus, bessere Laune, produktivere Beziehungen. So entsteht Raum für Ideen, Projekte und Begegnungen, die dich wirklich weiterbringen. Bewohnerfrei ist somit eine Alltagsstrategie, mit der du deine Lebensenergie schützt und lenkst, ohne dich zu isolieren. Es ist ein Ja zu dir selbst und ein Nein zu Mustern, die dich klein halten. Zweitens: Das Tiermodell der Persönlichkeit. Stärken kennen, Kommunikation anpassen.
Ein Herzstück des Buches ist das anschauliche Tiermodell, das unterschiedliche Persönlichkeitspräferenzen erklärt und für Alltag und Beruf übersetzt. Dahinter steht die Idee, dass Menschen verschiedene Grundmuster in Tempo, Motivation, Entscheidungsstil und Kommunikation zeigen. Beck nutzt dafür 4 Tiermetaphern, die leicht im Gedächtnis bleiben und Konflikte entdramatisieren. Der Hai steht für Durchsetzung, Tempo, Zielorientierung. Der Delfin verkörpert Kreativität, Begeisterung, Spontaneität. Der Wal bringt Empathie, Teamgeist, Stabilität ein. Die Eule steht für Analyse, Präzision und Qualitätsbewusstsein. Anstatt Menschen zu schubladisieren, lädt das Modell dazu ein, flexible Stärkenkarten zu nutzen. In welcher Situation hilft welche Qualität? Im Gespräch mit einem Hai punktest du mit Klarheit, Ergebnissen und Zeitrespekt. Beim Delfin funktionieren Visionen, Spielräume und positive Energie. Wale reagieren auf echtes Zuhören, Verlässlichkeit und Wir-Formulierungen. Eulen überzeugen Fakten, Struktur und Sorgfalt. Das Modell zeigt auch typische Reibungsflächen. Ein Hai kann Delfine als unstrukturiert erleben, während Delfine Haie als zu hart empfinden. Wale finden Eulen manchmal distanziert. Eulen sehen Wale bisweilen als zu harmoniesuchend. Das Buch bietet Brücken, Kommunikationskanäle wechseln, Tempo anpassen, Erwartungen klären. Ein praktischer Tipp ist das Spiegeln von Prioritäten. Starte mit Nutzen und Deadline beim Hai, mit Idee und Erlebnis beim Delfin, mit Teamnutzen und Sicherheit beim Wal, mit Prozess und Beleg beim der Eule. In Teams eröffnet das Tiermodell einen gemeinsamen Wortschatz, der humorvoll bleibt und dennoch wirkungsvoll ist. Führung wird leichter, weil Aufgaben passender verteilt und Konflikte schneller gelöst werden können. Auch privat bringt es Leichtigkeit, weil du merkst, dass unterschiedliche Bedürfnisse keine böse Absicht sind, sondern verschiedene Landkarten. Wer diese Landkarten lesen kann, spart Nerven, vermeidet Missverständnisse und hebt Stärken dort, wo sie den größten Unterschied machen. So wird Persönlichkeit nicht zum Limit, sondern zum Hebel. 3. Umfeldgestaltung, Energiearchitektur, Mentoren und Community. Unbox Your Life betont, dass Wachstum selten als Einzelleistung gelingt. Dein Umfeld ist die Bühne, auf der deine Gewohnheiten spielen. Beck ermutigt dazu, die eigene Energiearchitektur bewusst zu bauen. Das beginnt zu Hause. Orte für Fokus und Erholung trennen, sichtbare Trigger für gute Gewohnheiten platzieren, unnötige Reize entfernen. In der Arbeit bedeutet es, Meetings klar zu rahmen, Kommunikationswege zu vereinfachen und Fokuszeiten zu schützen. Ein zweiter Pfeiler ist die Wahl der Menschen, mit denen du Zeit verbringst. Eine praktische Übung. Die Kreis der 5 Inventur. Liste die Personen, mit denen du die meiste Zeit verbringst und bewerte Einfluss auf Energie, Werte, Ambitionen. Danach folgt ein Upgrade mit Intention, mehr Austausch mit Menschen, die dich inspirieren, ehrliche Standards pflegen und Ergebnisse einfordern, die dir wichtig sind. Mentoren sind Katalysatoren. Sie sparen dir Umwege, weil sie blinde Flecken benennen und erprobte Abkürzungen teilen. Beck empfiehlt, mentorschaftsreif zu werden, zuverlässig, vorbereitet, umsetzungsstark. Statt nur zu nehmen, bringe Mehrwert ein, halte Zusagen ein und berichte konsistent über Fortschritte. Gemeinschaften beschleunigen Veränderung. Ob Mastermind, Lerngruppe oder Trainingscommunity, entscheidend sind Regelmäßigkeit, psychologische Sicherheit und klare Ziele. Das Buch liefert einfache Strukturen. Wöchentliche Check-ins, messbare Zusagen, Feedback in Ich-Form, Feiern von Fortschritten. Auch digitale Diät spielt hinein. Kanäle kuratieren, Benachrichtigungen bündeln, Input qualitativ wählen. So entsteht ein Umfeld, das dich fast automatisch in die gewünschte Richtung zieht. Hindernisse werden nicht ignoriert, sondern eingeplant. Pendelzeiten nutzen, Friktionskosten für Ablenkungen erhöhen,
Reibung für gute Routinen senken. Das Ergebnis ist ein Ökosystem, das Eigenverantwortung unterstützt und Rückhalt gibt, wenn Motivation schwankt. Wer sein Umfeld so denkt, erlebt, wie viel leichter Fokus, Gelassenheit und Wirkung werden. Wachstum wird weniger zu einer Frage von Willenskraft und mehr zu einer Frage des Designs. 4. Mindset, Glaubenssätze und radikale Verantwortung. Ein zentraler Hebel im Buch ist die Arbeit mit Glaubenssätzen, also den inneren Regeln, die unsere Wahrnehmung filtern. Tobias Beck zeigt, wie alte Muster häufig aus Erfahrungen, Familie oder Kultur stammen und uns unbewusst begrenzen. Der Weg heraus beginnt mit Beobachtung ohne Selbstabwertung. Welche Sätze tauchen auf, wenn du an Geld, Beziehungen, Karriere oder Gesundheit denkst? Wie fühlst du dich, wenn du an große Ziele denkst? Das Buch schlägt Reframing vor. Vom Opfermodus in den Schöpfermodus wechseln. Nicht warum passiert mir das, sondern wozu ist das gut und was ist der kleinste nächste Schritt? Radikale Verantwortung bedeutet nicht, dass du an allem schuld bist, sondern dass du dir das Steuer zurückholst. Du definierst, welche Bedeutung ein Ereignis für deine weitere Geschichte bekommt. Konkrete Tools sind Visualisierung, klare Entscheidungen und das bewusste Setzen von Standards. Entscheidungen beenden Energielecks, weil sie Optionen schließen. Standards schützen dich vor Rückfällen in alte Muster, weil du im Vorfeld definierst, was für dich nicht mehr verhandelbar ist, etwa Schlaf, Bewegung, ehrliche Kommunikation. Das Buch ermutigt zu Mutübungen in kleinen Dosen, um das Nervensystem zu trainieren. Ein unangenehmes Telefonat führen, eine Idee öffentlich teilen, eine gesunde Grenze ziehen. Jede Erfahrung belegt deinem Gehirn, dass du handlungsfähig bist und vergrößert deine Komfortzone nachhaltig. Beck betont auch die Kraft der Sprache. Worte bauen Wirklichkeit. Wer lösungsorientiert fragt, findet Lösungen. Wer permanent Mangel betont, übersieht Chancen. Deshalb empfiehlt er Dankbarkeit als tägliche Praxis, nicht als Floskel, sondern als Training. Aufmerksamkeit auf Gelingendes zu richten. In Summe entsteht ein Mindset, das weder toxisch positiv noch fatalistisch ist, sondern realistisch, optimistisch. Du siehst Hindernisse klar, erkennst deine Hebel und handelst konsistent. So wird Veränderung zur Gewohnheit, nicht zum einmaligen Kraftakt. Schließlich Umsetzungssystem, Routinen, Experimente und Rückschlagkompetenz. Viele Ratgeber scheitern daran, dass sie inspirieren, aber nicht landen. Unbox Your Life schließt diese Lücke mit einem pragmatischen Umsetzungssystem. Der Kern sind kleine, messbare Schritte, die sich in deinen Alltag einfügen. Starte mit einem Mini-Projekt, das in 14 Tagen sichtbare Resultate liefert. Etwa ein Fokusfenster am Morgen, eine Inbox auf Null, 3 Gespräche mit Wunschkontakten. Diese Mikroerfolge erzeugen Momentum und Selbstwirksamkeit. Für die Stabilisierung empfiehlt Beck feste Anker. Morgenroutine mit Klarheit und Bewegung, Abendreflexion mit 3 Fragen. Was ist gelungen? Was gelernt? Was ist der nächste Schritt? So bleibt der Fortschritt sichtbar und steuerbar. Eine starke Methode sind 90 Tage Experimente. Ein klares Ziel, wenige Kennzahlen, wöchentliche Reviews. Nach 3 Monaten entscheidest du bewusst, ob du skalierst, beendest oder anpasst. Damit vermeidest du Dauerbaustellen und schärfst Fokus. Rückschläge werden als Pflichtprogramm eingeplant. Statt dich von Perfektion lähmen zu lassen, nutzt du Fehler als Daten. Habe einen Wenn-Dann-Plan für schwierige Tage, etwa alternative Orte für Fokus, eine Kurzroutine bei Stress, eine Notfall-Checkliste, die dich in Bewegung hält. Accountability ist ein weiterer Beschleuniger. Teile Zusagen in einer kleinen Gruppe, bitte um ehrliches Feedback und feiere Fortschritte bewusst. Das trainiert Dranbleiben und macht Ziele sozial real. Zusätzlich hilft das Prinzip Reibung steuern.
Erhöhe Hürden für schlechte Gewohnheiten, indem du Ablenkungen aus dem Sichtfeld nimmst, und senke Hürden für gute, etwa Sportzeug bereitlegen, gesunde Snacks griffbereit, Kalenderblöcke mit dir selbst. Digitaler Minimalismus unterstützt die Konzentration. Feste Slots für Mails und Social Media, Mitteilungen bündeln, Input kuratieren. Am Ende zählt nicht, wie viel du weißt, sondern was du tust. Das Buch liefert dafür einen klaren Takt aus Planen, Handeln, Prüfen. So wird persönliche Entwicklung messbar, alltagstauglich und dauerhaft. Zusammenfassend: Unbox Your Life ist ein Buch für Menschen, die mehr aus ihren Möglichkeiten machen wollen und dafür eine Mischung aus Inspiration und Handwerkszeug suchen. Besonders profitieren Berufseinsteigerinnen und Berufseinsteiger, die ihre Weichen bewusst stellen wollen. Selbstständige, die Energie und Fokus für Wachstum brauchen, sowie Führungskräfte, die Kommunikation und Teamdynamiken verbessern möchten. Ebenso wertvoll ist es für Studierende, Eltern und alle, die eine Lebensphase neu ausrichten. Der Nutzen liegt in der Übersetzung komplexer Prinzipien in einfache, direkte Schritte. Tobias Beck verbindet Humor mit Klartext, Psychologie mit Praxis und liefert damit eine Anleitung, die nicht im Regal verstaubt, sondern in Terminen, Gesprächen und Entscheidungen Wirkung entfaltet. Das Tiermodell macht Persönlichkeit und Kommunikation greifbar, die Bewohnerfreihaltung schützt deine Energie und das Umsetzungssystem sorgt dafür, dass aus Vorsätzen Ergebnisse werden. Warum dieses Buch statt anderer? Erstens: Es ist konsequent alltagstauglich. Du brauchst keine perfekten Bedingungen, um loszulegen. Zweitens: Es vernetzt Mindset, Umfeld und Routinen zu einem Gesamtpaket, das sich gegenseitig verstärkt. Drittens: Es ist in Sprache und Beispielen im hiesigen Kulturraum verankert, was Identifikation erleichtert. Viertens: Es bietet einen klaren Werterahmen aus Verantwortung und Respekt, ohne in dogmatische Rezepte zu kippen. Für dein Leben bedeutet das mehr innere Ruhe, weil du Grenzen und Prioritäten kennst, mehr Wirkung, weil du deine Stärken situativ einsetzt, und mehr Freude, weil du Menschen und Projekte bewusst wählst, die dich tragen. Wer bereit ist, ehrlich hinzuschauen und beherzt zu handeln, findet hier eine verlässliche Landkarte. Unbox Your Life ist damit weniger ein einmaliger Motivationskick als ein praktischer Begleiter, der dich Schritt für Schritt aus der Schachtel in die eigene Gestaltung führt. Wenn Sie unterstützen möchten: Tobias Beck, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.